nie vor der Brücke. Vor dir. Joel Bürgermeister schneller geworden auf 56. Er liegt nochmal nach auf eine 5. Hinter Marcel Steiner, Christoph Lampert, dann Frederik Oliver, dann Joel Bürgermeister Sebastian Petit, Sandy Kurkast. Und jetzt kommen sie, die führenden Distanzen. Möglicherweise mit einem explodierenden. Was wird aufleuchten? Welche Zeit wird es kommen? 111,3 Internationale geraten für den Robin, 155 für Robert Meyers, 219,2 sind es gewesen bei Joel Folly, der jetzt 52 fährt. Scharf Robin Faustini. Die Gesamtwertung und die Wende auf dem Osnabrücker etwa 30 Chuck Marino. Sondern müsste jetzt eine 50 kommen. Eine hohe 50. Alter! Zuvor angestartet haben, viele mit dem Speedball. 1,6 Liter Motor. Ja, dieser Vorfall in der 0 für zu 1 BMW M3 E30. Aufgebaut auf den Vorbildern der 41, damit ist er Dritter. Erwin Buck ist der Klassengewinner vor Alexander Volk, dann Anze Dofiak und Vierter müsste Mario Rube sein. Wir genießen das Rahmenprogramm, freuen uns dann über die Rückführung. Wenn die zurückkommen, meine Damen und Herren, liebe Bergrennen-Sportfreunde, dann fahren Sieger und Platzierte zu. Simon Pickisch, Stanek Winnig, Martin Kilometer lange Piste, dann schicken wir nochmal einen weiteren GT3 0814 für den Mitsubishi Lancer. Um die Ehre der schnellsten Touren der 1351, dann Martin Jermann, dann Michael Fischer. 154,4 und das in Kategorie 1 Heat. Für den Zeitpunkt der Gesamtwertung an. Schauen wir uns die Werte an. Gaetani. Fürki und gestartet Peter Silly. 151,0 Speedmesser bei Boston. Dionisio. Podiumskandidat in der 2 Liter Klasse, Fragezeichen, alle Steine 1:07:75 und unterwegs nach Dionisio. Perez Pascal, dann Thomas Konrad mit dem CAS MTK S57, der Kfz-Meister aus Dettenhausen. Ja, schon sehr, sehr lange im Rennsportgeschichte dabei ist, die Top-Erfolge in seiner Vita aufzuweisen hat. Thomas Konrad, 153 im ersten Durchgang, was wird jetzt im zweiten? 1:04, 1:04.
34, Kornsegment aus. Was wird aufleuchten? Welche Zeit wird kommen? 111,3 Meter der Start geraten für den Robin 155, für Robert Meyers 219,2 sind es gewesen bei Joel Folly, der jetzt 52,52 fährt. Scharf Robin Faustini. Der Gesamtwert und die Wende auf der Osnabrücker etwa 30 Gian Marino. Sondern müsste jetzt eine 50 haben. Eine 50 haben. Dionisio. Podiumskandidat in der 2 Klasse, Fragezeichen. Alle Steine 1:07:75 und unterwegs nach Dionisio. Perez Pasquale, dann Thomas Konrad mit dem CAS MTK S57, der Kfz-Meister aus Dettenhausen. Ja, schon sehr, sehr lange im Rennsportgeschehen mit dabei ist, tolle Erfolge in seiner Vita aufzuweisen hat. Thomas Konrad, der kommt sich bei im ersten Durchgang, was wird jetzt im zweiten? 1:04:61, 1:04, das ist vorüber. Was wird aufleuchten? Welche Zeit wird kommen? 111,3 Meter der Start geraten für den Robin 155, für Robert Meyers 219,2 sind es gewesen bei Joel Folly, der jetzt 52,52 fährt. Scharf Robin Faustini. Der Gesamtwert und die Wende auf der Osnabrücker etwa 30 Gian Marino. Sondern müsste jetzt eine 50 haben. Eine 50 haben. Dionisio. Podiumskandidat in der 2 Klasse, Fragezeichen. Alle Steine 1:07:75 und unterwegs nach Dionisio. Perez Pasquale, dann Thomas Konrad mit dem CAS MTK S57, der Kfz-Meister aus Dettenhausen. Ja, schon sehr, sehr lange im Rennsportgeschehen mit dabei ist, tolle Erfolge in seiner Vita aufzuweisen hat. Thomas Konrad, der kommt sich bei im ersten Durchgang, was wird jetzt im zweiten? 1:04:61, 1:04:52 fährt. Scharf Robin Faustini. Der Gesamtwert und die Wende auf der Osnabrücker